Chin. Da. Hast du jetzt weiter? Drück nicht da auf das Knopf da. Hast du jetzt gedrückt? Nein. Ist oben noch ein roter Punkt? Ja. So, ich glaube, ich habe den Filter jetzt gut angelegt. Das hier ist die Bastelstunde von Onkel Sandmann. Wenn Onkel Rico die normale Zigarette raucht, ja, was schon vorbesorgt wurde, mit Packung und der ganze Inhaltsstoff von ganze schädliche, gesunde Sache, ja. Also, das ist so, schau, im Ghetto, im Knast, überall, wo du hart sein willst, wo du auch krass Peace-Leute und so findest, nimmst du ein bisschen Tabak, nur ein bisschen, so viel, ja? Schnappst du dir ein bisschen Papier, egal was für Papier, Toilettenpapier, Zeitungspapier, schnappst du dir Papier, tust du ein bisschen Tabak drauf, so ungefähr so, ein bisschen. Hast du deine selbstgemachte Filter, ja? Kannst du auch aus Papier machen, aus alle möglichen Papier. Klopapier. Klopapier, Zeitungspapier, alles Zeitungspapier. Papier mit Geldpapier, alles. Schleifpapier. Geht auch. Schleifpapier geht nicht. Doch, Schleifpapier auch. Schleifpapier geht. Kraft ein bisschen in der Lunge. Aber geht. Nimmst du ein bisschen. Du musst immer aufpassen, dass die angelegte Seite hier immer außen bleibt. Weißt du auch wieso? Ansonsten klebt dein Papier. Kannst du dir sonst wohin kleben. Das Reibpapier, ja. Schnauze. Halt's Maul! Was? Nimmst du ein bisschen, drehst du rund, ja, rund, immer alles rund. Wie, was ist noch rund? Weißt du, was rund noch? Ein Arsch von geile Frau? Das, was er gesagt hat? Weißt du noch was? Ein Ball. Ein Baum. Eine Ball. Ein Ball. Ball. Ein Ball. Ach so, ein Ball. Eine Ball. Jetzt verstehe ich. Ein Ball. Du hast einen komischen Akzent. Eine Ball. Du hast Akzent. Egal, Weihnachten, lass Ball. Also, schau. Ich will Ball. Nimmst du und rollst wie ein Stück Holz. Ja, rund und lang. Holz ist nicht. Du kannst auch natürlich sagen Penis, weil es genau auf deine Größe ankommt. Jetzt nicht du, Rico, ich hab deine gesehen, ist kleiner. Hey! Nimmst du, leckst du, ja? Aber brauchst du keine Angst haben. Es schaut aus wie Schwanz, aber ist nicht Schwanz. Kannst du lecken. Hier oben, siehst du. Siehst du? Wow! Junge! Das ist krass! Nicht krass! Klingt zwar komisch, ist aber so. Ist aber so. Der Peter ist hier nicht da. Nimmst du? So, jetzt hast du es im Mund. Jetzt bist du schon ein bisschen cool. Ein bisschen aber nur. Dafür fehlt noch die richtige. Wo ist mein Feuerzeug? Ah, das wichtigste Material vor allem dabei ist ein Feuerzeug. Fehlt noch ein bisschen Blut. Von meinem besten Freund haben wir uns in die Schnauze gehauen. Ey, nimmst du ein bisschen Feuer? Das ist so, das haben die Höhlenmenschen damals erfunden, ja? Nimmst du in den Mund die Zigarette. Wenn du anzündest, ganz wichtig, musst aufpassen, dass das keine Bombe ist. Ansonsten hast du die Schnauze voll. Nimmst du dein Feuerzeug, machst Schnitt. Nimmst du Feuerzeug, Zigarette, nimmst du Feuerzeug, machst hier oben so. Wenn du so machst, kommt sofort Feuer. Siehst du dieses Feuer? Schau, siehst du, das ist Feuer. Oh, Feuer. Das ist heiß, das macht Aua. Nimmst du, wenn du Zigarette anzündest, immer schön ziehen, immer ziehen. So. Dieses Herzchen kommt auch gut. Immer schön ziehen. Brennende Herz. In die Lunge. In die Lunge. Nichts woanders. In die Lunge. Fertig. Krasse Scheiße.